When I speak, wenn ich spreche, is it weak? Ist es Schwäche, not to mention all the things, auszulassen all die Dinge that keep forcing me to think, die mir Gedanken auferzwingen, that a language protects all her babies, dass eine Sprache ihre Kinder schützt, and therefore translating poems is crazy, also sind Lyrik-Übersetzungen verrückt? When you read them, akuchitam, wenn es raus muss, with the rhythm, imamritam, mit einem Rhythmus, with some help of a rhyme, akorim mi pomage, mit der Hilfe von Reimen, there's a big chance to shine. Und a moje da sekage, ist es möglich zu zeigen, even if the words you don't know. Chak sa rieci mani su ti jasne, auch mit Wörtern, du kennst sie nicht. You still understand the poem. Ipak razumieš pjesme, verstehst du dieses Gedicht. Je suis heureux. Because now, wo se esta en meu coração, irgendwann sind wir Kaubaka y Dida, juntos hasta el final de la vida. Wahrhaftig. Wandelbar. Willensstark. Wagemutig. Wortgetreu. Was? Wenn es darum geht, einzuatmen, anzufangen, loszureden von mir selbst. Wie geht's dir? Ach, Mensch. Hervorragend. Und dir? Danke, gut. Kann ich klagen. Gilt es immer etwas wegzusperren, abzuriegeln, fernzuhalten vor der Welt. Wie geht's dir? Ach, Mensch, ändere dich nicht, spiele ich schon mein Leben lang. Immer dieselbe Taktik, immer derselbe Gedankentrick. Mit den Würfeln in der Pfote bekomme ich eine 6 nach der anderen vom Gewissen als Note. Und weiß es selbst, jedes Mal schon vorher, hervorragend. Und dir? Danke, gut, aber fang den Mut, spiele ich schon mein Leben lang. Treibe mich stetig fortan und weiter immer im Kreis. Wenn mir zum Stehen bleiben die Eier fehlen, verliere mich dann. Herz zeitlos in meiner würflerischen Feigheit. Nenne das dann grüblerische Freiheit, weil ich es nicht anders kann. Ich kann nicht klagen. Wenn es darum geht, einzuatmen, anzufangen, loszureden, ohne Tabu. Man weiß nie, wann er kommt. Der Postbote. Nein. Der Zug. Nein, er kommt meistens zu früh. Mein Freund. Nein. Mein anderer Freund. Nein. Okay. Man hat keinen Bock drauf, aber es passiert trotzdem. Finanzamt. Schlimmer. Deine Mutter. Viel schlimmer. Der Tod. Ja. Ja, okay. Wir brauchen sie. Luft, Liebe. Wir brauchen sie, weil sie Sachen machen. Handwerker, Maurer. Nee, pass auf. Wir brauchen sie, weil sie Sachen machen, auf die wir keine Lust mehr haben. Kinder? So ähnlich. Ausländer. Ja, genau. Gilt es immer etwas wegzusperren, abzuriegeln, fernzuhalten, füge Heimat hinzu. Denk Wo warst du? Frage ich dich ins Gesicht. Als du mir fehltest. Obwohl das Wasser nur in Wellen spricht. Ich kann dich nicht hören. Du mir zu über die Brandung hinweg und lachst. Komm, du doch zu mir. Mit lauter Stimme, aber ich kann dich trotzdem nicht hören. Weil wir Welle hoch vor Trommelfälle zogen. Endlich Stille, der Schnee. Aber warum? Ja, Somte. Immer wieder und wieder daran erinnert, dass es mir, wo wir klarkommen, mit mir unbedingt klarkommen, was so viel bedeutet wie Nemoj se truditi previše. Die Bilder sind nur in mir verblichen zu Schwarz und Bielo, mit Schimmer überm Cielo, und es bleibt nur eine Fantasia, die ich mir einsam zusammen fantasiere. Wenn es darum geht, einzuatmen, anzufangen, loszureden im Flow. Dabei stehen wir voreinander, unsere Münder voll Staub, zeigen wortlos aufeinander wie zwei Kinder am Zaun, zwischen Ländern und Kontinenten unserer Sprache beraubt, trauen uns keinen Schritt zu gehen, Herz und Ohren sind taub.
gilt es immer etwas wegzusperren, abzuriegeln, fernzuhalten. Aber wieso? Immer wieder denke ich mir, fuck! Wahre aber die Fassade. Immer wieder spiele ich dieselbe Geräusche-Scharade. Heißt, die Witze waren gar nicht lustig. Heißt, die Pizza war gar nicht knusprig. Heißt, ich mach's mir lieber selbst. Heißt, ich bin gar nicht so der Held. Und der Grund liegt im einzig wahren Wort. An einem Ort zwischen Stadt, Land und Fluss. Irgendwann in uns eingepflanzt. Angst. Stopp. Buona dimineața. Eu sunt viața ta. Nu mă mai cunoști? Nu mă mai știi? Eu sunt viața ta. Kalt und undurchdringlich. Heute schmeckt die Zahnpasta nach Attentat und der Toast nach Schwarzpulver. Der Morgen friert dich unerbittlich von außen nach innen. Schockfrostet dich. Von den Fingerspitzen bis in den hellen Nacken und du willst bloß schlafen. Bloß schlafen. Während Menschen in Teamsitzungen über nichts und in Therapiesitzungen über noch viel weniger reden, kannst du nicht anders als daneben zu stehen und zu sehen, wie hier das Einzige verschwendet wird, was diese Menschen haben. Zeit. Guten Morgen. Ich bin's. Dein Leben. Zwei Augen. Zwei Beine. Zwei Füße. Und du kannst nicht begreifen, wie so etwas aus dir geboren worden sein soll. Du möchtest an ihm riechen den ganzen Tag, seine Stimme hören, die Agel und Allak und Amma sagt, die den anderen schrill, die aber wie Honig klingt. Guten Morgen. Ich bin's. Dein Leben. Blechern und grau wie eine schwere Wand, die dir Fesseln aus Blei an die Füße ans Bett gekettet hat, kannst du nicht aufstehen und wofür auch. Da wartet ja keiner. Einer wie der andere, leer und schwer sind deine Tage und das Essen schmeckt nach Brei und die Zahnpasta ist lang schon leer und du müsstest, wenn du könntest, müsstest du mal wieder, aber irgendwie kannst du einfach nicht mehr. Und so legst du dich wieder hin, ohne jemals aufgestanden zu sein. Guten Morgen, ich bin's, dein Leben. Noch 5 Tage bis zum Ende der Angst. Noch 4 Berge zu besteigen, ohne zu wissen, ob du hinterher noch Kraft hast für den Abstieg. Noch 3 Nächte mit Träumen, die vom Vergessen erzählen. Und denen an anderen Orten zu anderen Zeiten warme Tage folgen. Doch hier wird weiter gekämpft und weiter gerannt. Noch 2 Tage auf Knien in die Erde gegriffen und gefragt, warum stürzen die Häuser ein? Warum nimmt denn keiner die Steine von meiner Brust und warum darf ich nicht leben wie alle anderen auch noch einen Tag? Mit 2 gesunden Lungenflügeln, 2 Beinen, 2 Augen. Warum? Guten Morgen, ich bin's, dein Leben. Ich habe 1000 Antworten und keine Ewigkeit. Ich habe nadelspitze Einsichten und gnadenlose Zufälle. Ich habe Sekunden, die alles verändern. Ich habe keine Antworten und 1000 Ewigkeiten. Buona dimineața. Io sunt. Dominik Matri und Dalibor Markovic, Arthur, Team Scheller, meine Damen und Herren.